Willkommen zurück da bei Retro Cash Sinnlose Let's Plays und wir dürften mal unsere Fähigkeitspunkte ein bisschen verteilen, gehe ich mir an, dass wir da mal noch ein bisschen etwas dürften machen. Da können wir natürlich das ganze ja, Körperbau und alles, Gesundheit, gehen wir sicher mal. Und Zähigkeit gehen wir auch mal. Und da wird es einzeln aufgelistet und da ist alles okay. Und da haben wir noch Tempo, Zielgenauigkeit und List. Ja, ich würde sagen, gehen wir da auch mal überall eins rauf. Sofern sie die Punkte noch zulassen. Der Blitz Stufe 2, hä? Vielleicht haben wir aber zu wenig Punkte, Feuerball. Ich glaub, der Blitz ist gut, den nehmen wir mal, den haben wir mal so. Und dann werden wir mal schauen, ob wir noch eine Quest finden für uns, oder? Händler-Eskorte. Hopp-Jagd-Wettkampf. Okay. Würde ich sagen, machen wir doch mal den Händler-Eskorte. Mal schauen, ob wir da können. Mal schauen, wo wir da hin müssen für da. Ja, wenn ich noch mehr gesagt habe, sorry, dass im Moment relativ still ist auf dem Kanal, aber ich habe immer noch einen bakteriellen Infekt, den ich ein bisschen zu kämpfen hatte damit. Darum bin ich jetzt halt nicht so fleissig gewesen mit Aufnehmen und Livestreams machen oder anderen Sachen. Und der wird wahrscheinlich auch eher nächste Woche dann noch. Ich trete ihm lieber nicht auf die Füße. Wird wahrscheinlich auch nächste Woche noch so bleiben. Hey. Ah, und den Angeln müssten wir mal noch kaufen, gell? Da könnte man noch schneller laufen. So. Also? Hühner! Was Aha, ist da wär denn nett. euch gefahren? Okay, Entschuldigung. Kann ich nicht wollen. Tut mir leid, Jungs. Zumindest wieder mal ein paar Punkte, dass wir dann nachher eher wieder können, ein bisschen aufleveln und dann sollten wir da hinten, hä? Den nehmen wir doch auch noch mit da. So. Dann müssen wir das mal geradeaus hindern, hä? Okay. Ah, da wär nett. Mögen die Götter mit euch sein. Hilfe! Ein Gesundheitstrank, den nehmen wir doch auch gern. Sollte ich lieber etwas Respekt erweisen. Ihr seid Hühnerschreck. Sieht nur so aus, als ob man dort rauf könnte, aber in dem Fall nö. So. Da sind wir, glaub ich, noch nie gewesen, hm? Nein, sieht nicht so aus, als ob wir da schon gewesen wären. Ein paar Räuber verlangen Zoll in dieser Region. Vorsicht! Versucht, euren Kampfmultiplikator noch höher zu bekommen. Ich hoffe, ihr habt das Gold für sie. Diese Räuber bringen uns zum schwarzen Hey, das hier ist ein Privatweg. Ihr müsst zahlen, wenn ihr durch wollt. Oder wir könnten euren Kopf zur Zierde aufhängen. Uns ist beides recht. Also, wenn euch euer Leben lieb ist, schiebt die Talerchen rüber. Möchte ich zahlen? Nein, eigentlich möchte ich nicht zahlen. Ist das das Gold? Dann her damit! Ah, hat noch mehr rum. Da jetzt nicht mehr mehr. Da hinten hat's noch mal ein paar. Sollen wir die gleich auch mitnehmen? Ja, komm, die nehmen wir auch noch mit, wenn wir eh schon da sind, oder? Ah, vielleicht sollten wir zuerst mal noch etwas essen wieder. So. Schon. Frage ist noch, sind die nachher nochmal da oder wie spawnen die nicht nochmal? Geht ein bisschen Gold jetzt gehen. Sonst ist noch mehr rum da. Okay, Flammenverstärker, ja, da kann man wahrscheinlich mehr die Waffen dann machen noch. Mal schauen, da. Ah, da jetzt auch noch Kisten. Und sonst nicht mehr viel Schlaues. Gehen wir uns doch mal noch die Quest widmen, dass wir gleich mal noch Quest gemacht haben, oder? Und ja da, glaube ich, relativ super aufkommt jetzt. Und wieder mal etwas essen darf da. Könnt ja auch schauen, dass wir stufenmässig ein bisschen können, Wir machen das so. Ihr tut vor mir etwas schrecklich Böses. Dann gehe ich auf. Wir machen das Ja, ist so. gut. Ist aber niemand mehr da, wo ich schrecklich Böses machen könnte, hä? Könnt ihr meine Gedanken lesen? Ihr seid jetzt gut genug, das Ausdrucksmittel Entschuldigung zu benutzen. Zumindest hätte ich jetzt da unten mal einen Teleporter gefunden. Da wäre sicher schon mal hilfreich, dass wir nicht den ganzen Weg immer müssen hin und her laufen. Also da wäre der Weg, wo wir nicht müssten gehen, wir sollten da durchgehen. Und dann fragt natürlich, ob wir den ganzen Weg nachher nochmal mit dem Dritten laufen. Ah, die Höhlen. Die Haupthöhle, da müssen wir aber nicht rein. Da ist schon wieder so Türen. Bevor euer Kampfmultiplikator nicht höher ist, gehe ich nicht auf. Okay. Darkwood Eingang. Dunkler Wald. Avo sei Dank, dass ihr hier seid. Ich dachte schon, wir müssten in diesem Höllenloch sterben. Wir müssen zum Grabhügelfeld am anderen Ende des Darkwoods. Ihr geht voraus. Wir sind direkt hinter euch. Je eher wir diesen Wald hinter uns lassen, desto besser. Da drin lauern unnatürliche Dinge. Ja, wir können es probieren, aber immer schaffen ist eine andere Frage. Ich komme. Im Darkwood findet ihr Skorms Kapelle. Erfreut die Götter und sie lassen das Böse in eure Seele. Ah, Hilfe! Etwas hat mich gebissen und für tot gehalten. Lasst mich mitkommen! Er darf uns nicht folgen. Er ist infiziert. Ehe wir uns versehen, wird er uns auffressen. Wir haben einen Händlereid abgelegt. Wir müssen ihm helfen. Das ist keine gute Idee. Gar keine gute Idee. Ich bezahle gut und mache keinen Ärger. Hoffentlich hilft mir jemand, sonst überstehe ich diesen Tag nicht. Geht voran. Ja, und jetzt halt nicht Höhle mit. Ne, Entschuldigung, aber. Das ist das wahre Recht. Und nicht in einer Bude zu stehen. Mir ist ziemlich mulmig dabei. Wir hätten nie hierher kommen sollen. Aufpassen! Ich hab... Das passiert uns ganz sicher nicht. Ich muss sagen, ich freue mich auf das Wiedersehen mit Frau und Kindern. Ich schätze mich glücklich, wenn ich das hier lebend überstehe. Ich vermute mal, ist nicht vorbei, hä, da unten. Aber da noch ja nicht bis runter. Vorsicht, o Held. Diese Sporen sind gefährlich. Geht nicht zu nah ran. Okay. Aua. Ich hörte, es soll tolle Gelegenheiten beim Grabhügelfeld geben. Wenn nicht, gebe ich diesen miesen Job auf. Ich wusste, heute wird es schlimm. Ich wusste es einfach. Ich glaube, er steht nicht mehr auf. Sind ein bisschen nervig, die Begleiter, ne? Redet ein bisschen viel. Aber das ist ja gut, die kompensieren das, was ich nicht mache, also. Wir müssen weiter. Ich weiß, da sind noch mehr von der Sorte. Liegt hinter dem nächsten Tor. Dort können... Sollen wir gehen? Ich bin froh, dass ich so gute Gefährten habe. Okay, Lederstiefel. Ich weiß ja nicht, wie ihr das seht, aber ich werde jetzt ein Ladengeschäft aufmachen. Ich habe das Gefühl, dass alles... Ich werde getötet! Das ist ein Albtraum. Ein langer, qualvoller Albtraum. Sollen wir gehen? Das erinnert mich an meine Anfangszeit als Händler. Ich wusste es einfach. Seht mal, einer dieser seltsamen Steine. Der im Greenwood ist nicht minder seltsam. Sollen wir... Geht voran! Ja, mit den Steinen müssen wir mal schauen, was denn auf sich hat, aber ich will jetzt eigentlich möglichst schnell weiterkommen. Wir haben das erste Lager erreicht. Ausgezeichnet. Wir können hier bleiben, bis ihr bereit seid, weiterzuziehen. Je länger wir hier bleiben, desto besser, was mich angeht. Wir sind in puncto Kleidungsstücke das Sieht gar nicht erste aus wie Haus ein Oh, Hallöchen. Hallo da. Wo habt ihr euch denn Denkt nur an den versteckt? Profit, den wir am Ende machen. Ihr kennt mich. Aber ich kann nicht bleiben und schwatzen. Ab nach Grabhügelfeld. Ich glaube, wir können euch ein besonderes Angebot unterbreiten, Sir. Schon, müssen wir mal schauen, was rum hat, ob es etwas wirklich Gutes hat oder nicht. Wie kann ich helfen? Zeugs geklaut. Komisches Zeug. Ich wusste, heute wird es schlimm. Ich wusste es einfach. Spielt Blackjack! Nein, keine Lust. Ich bin du noch Ich schön. glaube, wir können euch ein besonderes Angebot unterbreiten, Sir. Spaten. Kaufen wir da mal. Nein, kaufen wir nicht. Dann müssen wir noch ausrüsten. Da machen wir. Nicht da, Zeugs. Alles weg. sondern da, glaub ich. Ausrüsten. werden zwar ein bisschen langsamer, aber auch okay, oder? Darf ich euch Aber etwas immer zeigen? das Schwert habe ich vergessen. So, dann gehen wir da weiter, hm? Dass wir die Quest da sicher noch fertig. Ah, da ist noch Kiste. Stahlaxt. Geht los. Es geht los. Wenigstens sind sie wieder kalt worden. Das ist ein Albtraum. Ein langer, qualvoller Albtraum. Wir sind bestimmt in 0, nichts da. So, Ich weiß ja nicht, wie ihr das seht, aber ich werde jetzt ein Ladengeschäft aufmachen. ah, auf euch habe ich gewartet. Direkt. Es kann nicht mehr weit sein. Ich wusste, heute wird es schlimm. Ich wusste es einfach. Rhetorisch wissen wir nicht. Aber da oben jetzt noch irgendwelche Gegner. Ich komme. Das erinnert mich an meine Anfangszeit als Händler. Ah, da bleiben. Ich halte das nicht mehr lange aus. Sollen wir gehen? Nein, wir sind jetzt nicht am Ziel. Wieso soll er da gehen? Hoffe ich zumindest einmal. Wir sind bestimmt in 0, nichts da. Ich glaube, da kommt dann nochmal ein Werwolf, oder? Ja. Umschauen tun wir uns, glaube ich, ein anderes Ich glaub, Mal ich da bin in rein. was Nasses getreten. Holt mich hier raus! Schöne Händler sind wir. Wir sollten Waren verkaufen und nicht unser Leben riskieren. Wir sind jetzt fast da. Ja, noch ein Stückchen weiter und wir sind da. Was in Avos nach... Oder ein Golem. Nein, doch nicht. So, ich weiß, ich bin da ein bisschen safe vorgegangen, aber ich habe da eigentlich nicht wollen, oder ich habe nicht wollen sterben drum. Bin ich ein bisschen vorsichtiger vorgegangen, ja. So. Wir haben Grabhügelfeld erreicht. Folgt mir. Hier entlang. Ah, und da hätten wir wieder einen Teleportstein entdeckt. Schnell. Und da tun wir uns auch ein anderes Mal ein bisschen genauer umschauen. Fantastisch, wir sind da. Ich... Ah, da seid ihr ja. Wir haben euch erwartet. Okay. Quest abgeschlossen. Ihr seid jetzt bekannt genug, das Ausdrucksmittel Das war's. Wir männlicher haben's geschafft. Bizeps zu benutzen. Ja, vielen Dank für eure große Hilfe. Ihr habt den Status wahrgenommen erreicht. Mace wünscht euch wieder zu sprechen. Ihr findet ihn in der Orkwale-Taverne. Ja. Es schien recht dringend zu sein. Ihr habt eine neue Questkarte bekommen. Okay. Nicht vergessen, Gesetze einhalten. Ja, den wir doch. Ihr seid also Hühner. Ich dachte, ihr wärt größer. Sucht ihr nach den blauen Pilzen? Dann seid ihr hier genau richtig. Ganz schön gefragt, das kann ich euch sagen. Ich habe nur noch einen übrig. Hab einen an einen Händler bei der Gilde verkauft und die anderen beiden? Na, mal überlegen. Genau. Einen bekam eine sehr unglückliche Frau, die sich gern am Picknickplatz aufhält. Den anderen bekam ein Typ, der eine Fete im Gildenwald steigen lassen wollte. Ihr seid also interessiert? Die Nachfrage ist hoch, der Bestand gering. Daher kann ich nicht unter 1500 Goldstücke gehen. Habe ich so viel Geld? Ja, auf dem Fall schon. Viel Spaß, guter Mann. Also, da wäre der zweite blaue Pilz. Und dann? Wo halten wir denn da hin? Da nach Auquell. Ah, das war unser Heimatdorf gsi, stimmt, ja, Auquell. Hallo, ich kenne dich doch. Wir dachten, du wärst bei diesem Überfall vor Jahren ums Leben gekommen. Wo hast du nur all die Zeit gesteckt? Du erinnerst dich doch an mich. Ich habe meinen Teddybären Rosi gesucht, bevor der Überfall losging. Am Tag danach sind wir nach Bowerstone gezogen, aber da hat es mir nie so recht gefallen. Bist du in Ordnung? Du warst eben etwas geistesabwesend. Naja, ich muss jetzt weg. Aber es war schön, dich wiederzusehen. Tschüss. Hier drüben. Ihr seht gut aus. Ich fühle mich Die viel Kluft glücklicher, gefällt seit er mir. hier ist. Ihr seid ja Ja, wohl ich weiss, dass der Mace dort wäre und dass der Mace mit uns möchte reden, aber ich würde sagen, da wäre genug lange Folge gewesen. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Und dann tue ich mal noch schnell speichern. So, in dem Fall vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.